Ich sehe einfach nichts. Ich hoffe, du siehst ein bisschen mehr. Nein. Kann man Zeichnungen finden? Hm. Ich muss ja alle finden, das ist das schon klar, gell? Kann man taufen. Muss ich jetzt noch mal ins Zimmer schauen, ob dort noch eine Zeichnung liegt? Ich glaube, hier ist nichts gelegen, da habe ich mich zu lange abgelenkt. Dann gehe ich jetzt da noch mal schauen. Ah, super! Oh. Entschuldigung, das dunkle Hell. Kann man echt da rein? Nein, da kann man nicht aufklettern. Wir schauen jetzt nochmal hier einfach, ob wir heute eine Zeichnung haben. Das ist jetzt nicht aus Ablenkungsmanöver, gell? Sondern das ist jetzt wirklich einfach, für dass ich sehe, ob es da hier etwas hat, das ich könnte brauchen könnte. Weißt du, so Zeichnungen oder so. Und damit das nicht verloren geht, dass wir einfach schauen, da oben sind Zeichnungen, aber die kann ich auch nicht nehmen, gell? Haben wir da noch irgendetwas drin? Nein, haben wir nicht, also gehen wir weiter. Haben wir da den Vorhang irgendetwas? Nein, können wir nicht. Na, weißt du, wir könnten ja stattdessen da ein hübsches Büchlein schauen. Brrrm. Hoi. Oh. Nein, wir jetzt nicht ablenken. Ist da unten dran etwas? Nein. Also, nein, wir gehen weiter. Dann gehen wir dort das Stegeli einfach ab. Shh! We have to be very quiet. We can't let it find us. Ist da drin etwas? Hat er drin etwas gesehen? It's her. Hey! Hello? Entspannen, wieder schnaufen. Wird dann noch auch ohnmächtig. Und dann nicht kurz mit der Aufnahme so. Ich glaube, es gewittert, ja. Mami? Kommt etwas? Oh fuck. Jetzt die ganzen Geräusche, die einzigen Geräusche, die ich jetzt noch werde machen, dann die ganze Zeit. Oh, und ich und. Kann ich da nicht reingehen, da bleibt es schön frisch. Dann können wir noch eins pfaffen. Hey, ich möchte das abschießen. Das auch. Ich habe mir z'mützt im Beut. Das Schöppeli, schau. Ich glaube, ich würde meinem Kind nie ein Glasfläschchen Wobei das vielleicht gesünder wäre. Aber dann tue ich dir lieber ein Plastikiges oder so. Wenn es dann zerbröselt. Oder wenn es eben so in der Küche rumschnackt, dass ich nicht muss Angst haben. Ich weiss, es ist nur die Heizung. Bis jetzt ist alles nur so Zeugs, weißt, wo man sich irgendwie noch erklären kann. Oder wo ein kleines Kind, ich denke jetzt mal, so ein Zweijähriges hat ein bisschen von allem Angst. Weißt, da ist einfach alles unheimlich. Hey. Und da wir aber ein Erwachsener waren, oder auch so tun, als wären wir eins, ist jetzt gerade etwas verschwunden. Komm, dann könnte ich das Geschirr ausräumen, da hat die Mami sicher gefreut. Hey. Ah, das ist ein Backofen. Dann können wir das Geschirr nicht ausräumen. Nein, das ist doch. Was ist das da? Das sieht doch aus wie ein Geschirrspüler. Ach nein, du nicht ablenken. Es nimmt mich jetzt wirklich gerade Wunder. Hey, vielleicht möchte ich das auch für meine Küche kaufen, oder? Hey. Kann ich das trinken? Nicht. Ja, ein Zweijähriges möchte alles trinken. Geil. So, das ist der Backofen, he? Ohne Rilleli und nichts drin. Weißt du, du tust einfach so en bloc, du da etwas reinschieben, dass es backen kann. Hey. Und das da unten, ist das der Dauerwärmer? Nicht? So. Nein, nicht so fest, dann können wir raufklettern. Auch nicht, he? Ich kann echt staunen. Bäh. So. Aber ich hätte vorher verstehen können. Ah, ich wollte sagen. Hey. Aha. Ich muss eben kurz einen Moment warten. Machen wir ein Babybüree. Ah, ich habe so Freude an diesem Kind. Ich einfach alles angrabbeln, alles rumschiessen. Kann nicht einmal jetzt was. Das Ding klebt hier. Gehen wir aus weg. Ich meine, gegen das Gelbe dort, der Gusch oder was auch immer ist. Warum muss ich gegen an der Maus rumhodeln, wenn ich klopfe? Das ist so doof. So. Gong, gong, gong. Drücken sie nicht kaputt, hä? Weißt, vielleicht habe ich vorher einfach nachgewandelt und habe das Zeug alles hier gemacht. Hä? Zerbröselt, aber es ist noch nicht kaputt. So, kann ich drüber wie ein Affli. Das ist ein Telefon, schau. Oh, können wir da durch? Wir rufen am Papi an. Der ist sicher viel netter als die Mami. Ich habe es vorhin genau gehört. Gell, von wegen sie jetzt Geschenke gefunden. He? Die armen Väter gehen. Genau, wir schalten das Licht ab. Ah ja, im Übrigen. Ich kann einfach selber das Bischi aussuchen. He. Hey. Gell? Kannst selber wählen, was für ein Bischi willst. Es hat so pinkig mit Sternchen und blau mit Sternchen. Hey. Also eben, geh einfach auf Epic Store und dann kannst du ein Bischi aussuchen. Und das Game da hier machen. Hey, hast du gesehen, es hat Einhörnchen getroffen und so. Und Regenbogen. Ich habe gerne Regenbogen und Einhörner. Ich sehe wie ein zweijähriges Kind. Das klingt matschig. Mami, bist du das? Hübsche Stiefel. So, was sind denn meine Schüle? Das sind nicht meine Schüle. Das sehen aus wie Lohnschuhe. Was ist das? Boots! Boots! Das hat schon wieder gespeichert, ich glaube es nicht. So. Habe ich jede Schublade geschaut, ob es irgendeine Zeichnung hat? Oh, da! Ich bin mir nie sicher, ob ich mich eben muss verstecken oder so. Bestes Versteck ever. Mal wagen. Wenn wir die schnacken, können wir nicht um die Ecke schauen. Wir bleiben jetzt einfach da drinnen. Klingt wie ein Gefährlich. Ja, übertreib doch grad. Mom. So, ich mal schauen, ob sie dort ist. Wo ist das noch von mir? Sitzt da oder ein bisschen? So zittert sie so komisch, das bin nicht ich. Wir gehen jetzt einfach mal weiter. Weiter gehen wir jetzt einfach weiter. Oh, Würfel, schau. Mami, Mami, Mami. Es klingt so, als würde die Zeit ablaufen. Mami? Mutter? Eine Mutter? Mutter? Mami? Mams. Mimi. Momarella. Mom. Mami! Ich weiß nicht, ob sie schlaft dort. Da, schau. Traurige Zeichnung. Natürlich mag ich nicht rauf. Ich sollte eben schnaufen im Fall. Ich merke es schon richtig. Komm ich da rauf? Nicht. Aber man kann nicht keine Schubladen auftun. Aber hat es auch kein Stühle oder so? Da, ich möchte einfach rauf. Ich möchte die Mami aufwecken. Mami! Mami? Ist der Scheisse gleich, wenn ich Lärm mache? He? So. Und jetzt? Muss ich einen anderen Weg finden, oder was? Oder kann ich überall hopsen? Bäh. Ich tropfe einfach ab, aber ist ja gleich. Kann ich etwas da in den Schlitz hineinschiessen? Ein Stiefel, ein Schüeli. Ich weiss auch nicht, was es soll bringen, aber... Weiss, er hat gerade ein bisschen wenig, gell? Wir reden ja sowieso eben nicht viel Schlaues, darum. Macht jetzt das doch auch. Nein, ich sag nicht, ich kann das nicht darüber ziehen. Aber ich würde doch jetzt gerne zu der Mutter. Extra, hä? Das wäre ja viel zu einfach. Mama! Mama! Ist das die einzige? Nein, dann ist eine Tür. Ich muss halt schauen. Ja, jetzt komme ich nicht mehr weg. Hey! So, wir sind jetzt ganz mutig und gehen einfach her schauen. Wir sind ganz mutig mit dem Teddy in und gehen jetzt einfach schauen. Ist das ihre Tür? Nein, bäh. Weißt du, wir sind erst am Anfang und ich bin jetzt schon mit die Hose schiessen. Aber dort in der Küche ist einfach irgendetwas am Rumschnacken oder so. Ist das überhaupt in der Küche? Oder gar nicht genau dorthin, wo es rumschnackt, etwas? Ja, und sonst, falls man jetzt wirklich würde sterben, dann sehe ich ja dann, wie das ist und so. Ja, und dann ist das ja vielleicht halb so schlimm. Ist ja auch nicht so, dass ich jetzt schon fast sterbe. Ich glaube, ich komme da nicht über die Schwelle he. Sicher in der Küche einen Stuhl holen. Ach komm, wir bringen es hinter uns. Vor allem, ich kann ja nicht so lange säckeln, wenn ich jetzt etwas muss davon flüchten muss. Habe ich einfach keine Chance. Hier komme ich sicher auch mit dem Stuhl nicht drüber. So. Oder? Was meinst du? Du eidgenössisch diplomierter Klugscheisser. Was ist das? Oh, das Tischli. Hier komme ich sowieso auch nicht. Das hätte doch so ein Türfallen-Symbol, oder? Ist dem nicht so? Kann ich den Besen mitnehmen und irgendetwas mit dem machen? Ist nicht über das Steckchen balancieren, oder nicht? Nur ruhig, Lecksalat, nur ruhig. Ja, ich bin jetzt ein Salat. Das lenkt mich ab vom eigentlichen Dasein. Habe ich das Ding schon abgeschmissen, das ich vielleicht auch gebraucht habe? Damit ich raufmache. Weisst du das denn hier? Vielleicht kann ich auf das raufkraxeln. Zeig. Ist echt das hoch genug? Nicht. Ah, oh. Was ist das für eine Schublade zum Geier? Ah, okay. Ja, dann. Mutter! Ah, das ist sicher nicht toll. Es ist echt unter der Bettdecke. She's not here. Ah, look, Fluffy. Ich habe ein Fluffy bei mir, du kannst mir nichts machen. Hast du gesehen? Schau. Ein Fluffy. Komm, Fluffy. Beschütze mich. Das, Fluffy. Ein ganzes Fluffiges. Oh nein. Sind wir da wieder? Jetzt können wir da nicht mehr. Da, ein Fluffy für dich. Aber nur, wenn du nichts machst. Das ist das schönste Fluffy von allen. Es hat ein Panda-Gesicht und ist süß. Fluffy, Fluffy. Fluffy? Ohne die wäre jetzt auch gestorben. Wo kurz auf die Luft rein ist. Ist gut. Müssen wir noch warten, Fluffy? Fluffy, ich habe keine Ahnung, was wir sollen. Was dort? Wir gehen schauen, Fluffy. Wir sind jetzt ganz mutig. Ich bin mutig, dass ich bin gesehen. Ich bin einfach dort so. Ja, nur das Fluffy vorausgeschickt. Kein Hühnerhund. Der Püppi. Und nicht wegen der Püppi auf der Püppi. Was ist das? Fluffy, schau rein. Nein, nicht Fluffy macht die Tür zu. Fluffy, schau rein. Da. Hast du gesehen, Fluffy? Drinnen summt es, dort ist sicher unser Mann. Wird's jetzt richtig gruselig, oder was? Ist das jetzt noch nichts gewesen? Ich nehme Fluffy mit. Nein, das ist in den Keller runter. Müssen wir jetzt mit Fluffy in den Keller runter? Look at Mommy's necklace. Can you see our reflection? It's you and me. It used to belong to your grandma. I guess she can't hear us. And she seems so distant. Maybe it's more like a memory of her? Was? Was für ein... Welches Inventar? Ist das ein Rutschbahn? Sie gehören nicht unten zum Mami. Das ist sicher gut, wenn wir dort runterrutschen. Sagst du, wenn es dort unten etwas Gefährliches hat, gell? Das sagt nichts. Upsi. Fluffy! Oh no. Are you all right? Fluffy ist nicht da. Fluffy? What is this place? Oh. Klopf mich doch nicht so, du Dreck. Du Hübsche, Hübschlund.